Wenn ich für meinen Deutschland-Reiseblog unterwegs bin, dann komme ich so oft an deutschen Städten vorbei oder mittendurch, bei denen ich beim besten Willen nicht weiß, wie man sie ausspricht. In diesem Teil geht es um eine Narrenstadt, um Horst Schlemmer, um die absoluten Beginner, um Pferde und um ganz harte Jungs. Viel Spaß bei der korrekten Aussprache dieser Städte in Deutschland. Willingen, Willingen. Mélangeant. Mit dem Buchstaben V im Stadtnamen haben wir Deutschen oft so unsere Probleme. So wird aus dieser Stadt gerne mal Willingen. Willingen gibt es zwar auch, das liegt im Sauerland/Upland, aber diese Stadt in Baden-Württemberg ist eher bekannt für ihre närrische Tradition. Wenn die Narren hier zusammenkommen, dann feiern die 85.000 Bewohner dieser Stadt ihren Ort Villinge. Gräfenbroich, Gräfenbroich, Gräfenbroich. Auch mit der Buchstabenkombination OI haben wir so ein bisschen unsere Probleme. Darunter muss diese Stadt ein bisschen leiden. Sie liegt im Dreieck Köln, Düsseldorf, Mönchengladbach und soll wohl ein Besuch wert sein. Wenn du das Dehnungs-I allerdings noch ein bisschen undeutlich aussprichst, so wie ich gleich, dann hörst du dich an wie der berühmteste Bewohner dieser Stadt, Horst Schlemmer. Und dann liebst du dein Grävenbruch. Ja, Freunde, erstmal ganz recht herzlich willkommen, Alter. It's ho, I see ho, it's ho. Hier kommt die Band mit Geschmack, wenn jeder Jens Peter einer Fangegner macht. Und irgendwo zwischen und Idaho kommt noch einer mit Jason Derulo featuring Tiger Flow. Ist leider so. Die absoluten Beginner widmen dieser 30.000 Einwohnerstadt nördlich von Hamburg sogar eine Textzeile in ihrem Songbrett Anma. Vielleicht sind sie auch sogar öfter da in Itzehoe. Was los, Digga, Anma? Pasewalek, Pacewalk, Paschwak. Rund 20 Minuten vor der polnischen Grenze liegt diese Stadt zwischen Uckermünder Heide und der Uckermark. Sie trägt den schmucken Beinamen Kürassierstadt, weil irgendwas mit Kavallerie und Pferden und preußischer Armee. Es gibt hier sogar noch einen Standort davon, hier in Pasewalk. Frisoite, Frisöte, Friseuthi. Erlebbare Geschichte. Und Kunst und Kultur an jeder Ecke. Die rund 20.000 Einwohner dieser Stadt im Oldenburger Münsterland sind im wahrsten Sinne des Wortes ganz schön abgehärtet. Da das Schmiedebusiness hier einst ziemlich groß ist, beschwert sich die Stadt zur sogenannten Eisenstadt. Ganz schön hart, dieses Friseute. Wenn dir noch weitere Städte einfallen, die sich kurios anhören oder deren Name schwer auszusprechen ist, schreib es mir gerne in die Kommentare oder schreib mir eine Mail oder erreiche mich auf irgendeinem anderen Weg und dann gibt's den nächsten Teil.